Hallo Ben. Na? Das ist cool hier, ne? Am Strand in der Ostsee. Hallo, hallo. Ja, Elmar knüppelt mir immer nur am Ohr rum. Also eigentlich beißt er mir ins Ohrläppchen, ne? Ben, komm mal her. Ein bisschen Action. Hallo, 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 hallo. Oh, und wieder zurück zu Patrick. Ruf ich mal. Komm mal her. Juhu. Bitte noch mal ein Bier. Elmar, komm hier. Ben, Ben. Hallo. Du hörst schon so gut, ne? Du hörst schon so gut. Hör mal an. Da. Schon wieder hin. Das geht jetzt schon. Du hörst schon mal an. Können Sie noch einmal zu ziehen. Ja, du hörst schon mal an.